Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Spreidi Fox. Hello. Grüezi miteinander. Yeah, heute sind wir zu sechst und zwar sind wir im Georgie seiner Garage. Georgie, aka The Man in Black. Er hat da ganz geile Autos am Start. Das ist sein Lieblingsauto, ein Mercedes. Was ist noch? Porsche Cayenne. Oh, ein Smart hat er auch noch aufgemotzt. Ganz geil. Der sieht wirklich so Man in Black Style mäßig aus. Ja, aber ja, haben wieder keine Geduld, ne? Wir müssen wieder das geilste Auto einsteigen. Oh nein. Ah, die zwei geilsten sind hinten drauf. Ja, das ist übrigens ein neuer Gast. Das ist der Sedi01. Wir begrüßen dich. Sali Sedi. Ja, was ist? Gehen wir in die Stadt gehen Bullen schlagen? Mhm. Klingt gut. Aber jemand fehlt noch, glaube ich, oder nicht? Jemand fehlt noch? Nein, sind wir zu sechsten, oder? Die sind jetzt sechs im Auto. Okay, gut. So, wo geht's hin? Wieso schießt niemand? Ich kann gar nicht. Ist doch auch nicht schiessen. Ah, so. Also ich bin nicht im Auto. Hä? Du kommst auch noch früh. Ja, ich hab gemeint, der Alle sagen, der fehlt doch einer. Wo bist denn du? Ich sage ja, der Knut ist irgendwo in der Garage am Umirren gewesen. Nein, Ja. du sagst nicht. Ja, einfach abgehauen. Wo bist du denn, Knut? Ich bin vor einem Apartment. Aber wo gehen wir hin? Ja, man, Treffen welche wir uns Bullen dort? schlagen, hab ich doch gesagt. Los, jetzt Ah, du nicht Bullen zu, was schlagen, ich sag. Ja, Oh. die gibt's überall. Schön, noch drin. Zittern nicht so. Scheiße. So, jetzt tipptopp. Also, ja, Knot. Ja, dann tun wir halt ohne den Knot in die Schlacht ziehen. Wo ist denn der sich? Oh, da ist der Knot. Wurst, Also komm, ja, steig mit ein, Knot. Polizei kommt. Ciao. Ja, ist klar, wir sind eine Gang, wir Ich halte bleiben schon immer zusammen. Company. Und los geht's. So, also. Komm, jetzt können wir einfach Leute verschiessen. Das ist etwas, was wir eigentlich sonst nicht machen, aber nehmen wir an, es sind alles Mutanten und wir müssen alle killen. Ist doch ein geiles Also Spiel. gern. Aber Sedi seine Maske gehe ich im Fall noch kaufen. Wieso steigt der aus? Ja komm, machen wir 5 Sterne. Okay. Locker. 5 Sterne. Spesch. Ja. So. Bumm. Oh, geil. Schön. Oh, geil, das war schön gewesen. Keine Rücksicht nehmen. Oh, schau, der Typ da runterknallen, der da oben hängt. Und ich muss, glaube ich, meinen Radar wieder einstellen. Das ist scheiße so. Sehe ich nicht einmal die Sterne, die ich habe. Anzeige, Radar. Okay, 4 Sterne. Komm, 5 müssen wir schon anbringen. Ja, locker. Easy peasy. Also ich immer noch 4. Oh, schau da. Jetzt sind sie mit dem größeren Geschütz aufgefahren. So Dings könnte man auch wieder machen, so eine Zugfahrt, hä? Das wäre auch wieder mal geil. Ja, voll. Mhm. Ja, das gibt zwei von denen. So. Wait. Wieso kann man nicht so einen huren Heli runterknallen? No. Zu teuer gewesen, hä? So. Ja, leider geht das nicht mit 5 Sternen. Ich kann da keine gescheitere Waffe auswählen. Ah, mal, schau, Haftbombe, wobei. Das können wir Ein paar gefährlich. Helis runterholen, dann haben wir schnell. Ja, schon. Das mit der Haftbombe kann noch gefährlich werden. Okay, musst schauen, jetzt geht's. Was ist denn los? Hure Fuck. Ah, jetzt haben wir 5. Jetzt haben wir 5. Juhu. Jetzt können wir schauen, ob wir es überleben. Ja, es ist schnell gegangen. Oh Scheiße. Was ist jetzt? Nicht sterben. So. Wir schaffen es auf 10 Sterne. 10 Sterne, ja. Wieso gibt es eigentlich nicht 6 im GTA 4? Hat es doch 6 gegeben, oder? Wo noch das Militär Ja, schon. nachher gekommen ist. Militär und so, das vermisse ich schon echt. Oder San Andreas. Aber dafür kannst du zum Militär gehen, gehen dumm tun. Ah, okay, ja. Das hast du vorher auch nicht gehabt. Aber die 5 Sterne sind ein Witz eigentlich, oder? Also ja, Ja. so schwierig ist es halt nicht. Wir sind ja schon fänger routiniert. Ey, da würde ich noch gerne wohnen. Da ist es hure geil, Mann. Da würde ich hure gerne wohnen. Ja, das ist am Georgic sein Rennen doch durch, der Ficker. Ah, der Georgie ist ein Ficker. Für alle, die es nicht wissen, der Georgie ist jetzt da bei uns in der Leitung. Wir können leider nicht schnurren mit ihm, weil ihr hört ihn leider nicht. Aber wir richten euch allen einen Gruß von Georgie aus. Hey. Super! So, da ist So, der und Ficker weiter auch durch, geht's. genau. Ja komm, sorry, die Bullen können so nichts. So können wir um die ganze Insel herumfahren und sie machen da nicht. Uns nichts. Ja, was meint ihr? Hättet ihr Lust auf einen kleinen Capture? Unbedingt. So, also ich starte das Shit Bringen. mal. Wenn ich das überhaupt kann. So. Knätli ist wieder ausgestiegen. Bötli. Wieso sehe ich das Zeug nicht? Wahrscheinlich, weil ich Sterne habe, ne? Yep. Das ist wahrscheinlich die Aber wenn Problematik. du es über Startmenü machst, geht's, glaub ich. Schon? Wow, jetzt sind wir rausgefallen. Kann ich Selbstmord machen im Auto? Ah ja, komm, ich bringe mich mal um im Auto. Ah. So, Nimmst einfach Gift. Nein. Das ist Scheissdreck. So. Oh, jetzt ist das Auto kaputt. Ist meine Leiche noch im Auto? Sieht man nicht, ja? Also, jetzt versuche ich nochmal zu starten. Ja, jetzt habe ich die Bulle am Hals. Geil. Ja, ist halb so tragisch. Kein Problem. Ja, Schaff ich das schon. kenne ich schon. Du, ey, verfistet. Wieso kann ich mein Capture nicht starten? Markiertes Capture? Verfistet nochmal. Dann musst du Ja. nicht markiert, dann musst du die eigene erstellen. Du musst Ja. zuerst Hosten machen. Ja, aber nein, Nachher ich muss doch auf der gespeichert. Karte suchen, weißt du, das siehst du doch nicht, Oder oder? auf der Karte kannst du auch, ja. Und wenn du Hast es du nicht auf der nicht Karte getestet? siehst, dann kannst du es nicht starten. Ich sehe es nicht auf der Karte. Wo muss ich es echt suchen? Markiertes Capture, markiert ist nur Sachen, die ich abgeladen habe. Ne? Yep. Das ist doch. Du siehst so den weißen Koffer auf der Karte, das wäre dein Capture. Ja, in dem Fall kann man mein Capture nicht spielen in dem. Also, der Schulte, kannst du das gerade mal weitergeben? So? Der Georgic Soll hat ich noch eine das so Message da die Welt raus. Ja, an alle Georgic-Fans. Der Georgic macht natürlich noch weiter im GTA 5 Online, nicht so wie die anderen zwei schwulen Hunde. Also bleibt auch ihr dran, müsst ihr jetzt halt ein bisschen umsatteln auf die Spritey Thugs. Ja, genau. Hey, Scheiße, ich kann nichts da, ich kann schön. überhaupt nichts auswählen. Das ist wieder ein richtiger Futz. Ja, du, dein Capture mal aktivieren, können wir das mal anschauen. Das ist ein Scheissdreck da. Ey. Ja, machen wir Georgic sind Capture, das Ding gut. Wieso? Eben, das ist doch grad gut. Oh, das ist ein Bullshit, Mann. Jetzt habe ich so lange an meinem huren Capture rumbastelt und jetzt ist der Scheissdreck nicht mehr rum. Nein, das gibt's doch nicht. Ja. Den ganzen Abend gestern am Arsch. Ja. Hast du es nicht getestet, oder was? Mal, ich habe es Und nicht getestet wie einen Holen, aber es ist nie gut gewesen. Also weißt du, musst du sie als Team 1 und als Team 2 testen. Ja. Ja. Und Ich habe es sogar als Team 3 nehmen müssen. ja, aber es ist nachher nicht okay gewesen. Schon? Ja. Also hast du es nicht Wie geschafft nicht können okay? schaffen? Also mal, ich habe es dann beendet, erfolgreich und was weiß ich, oder? Aber nichts genützt. Was nicht mehr? Ja, ist ein Du kannst es Scheissdreck. nicht laden jetzt. Achtung, Chris! Achtung! Also, Joji hat eingeladen. Gehen wir rein. Joji WM-Finale. Das ist aber ganz spannend. Das ist ja Holland. Also, ja, Holland, genau. Argentinien, Deutschland. Bist du sicher? Yes. Ja, der hure Scheiß. Also, jetzt können wir wetten auf den, der gewinnt. Okay, sind wir da? Digitron muss noch kommen. Ah, da können wir da. Und der, Das ist schon komisch. Und da die Capture kommen in den Dings. In der Liste. Wenn ihr könnt Jobs hosten und so. Also ich habe meine veröffentlicht. Darum wird er sicher kommen. Ja, hure Gottverdammt. Wo ist der Sedi? Der Sedi. Seht ihr das echt nicht? Laden Sie sich nochmal ein. Oder hat er kein Geld zum Kaution zahlen, um sich auslösen bei der Schmier? Ah, schau, jetzt steht eingeladen. Schade, Sedi, man hätte gerne mit dir ein Capture gemacht. So, jetzt müssen wir noch schauen wegen der Teamaufteilung, ja, dass nicht unbedingt irgendwie die zwei schlechtesten in einem Team sind. Ja, das ist nicht schlecht, he? Der Chris Maradona mit den zwei schlechtesten. Das ist tipptopp. Okay. Oh ja. Also, Team 2 ist der Georgie und der Knot. Der Knot hat Blutflecken am Kack und der Georgie auch. Ist der mit euch? Am Kack. Also, bereit zum Spielen. Was ist das eigentlich? Argentinien, Deutschland. So, jetzt müssen wir mal schauen, was der Georgie uns da will zeigen. So. WM-Finale. Deutschland, Argentinien. Deutschland hat schon rote Karte. Okay. Ja, komm. Hey, zupf sie. Hey. Wer hat? Hey. Georgie, die Tasche wurde abgesammelt. Georgic. Wer hat? Georgic hat das. Bin ich mit dem George? Ah nein. No, mit dem bin ich. Oh. Nein, heben den. Ah, Der darf nicht in unser Goal Fuck. rennen. Hey, yeah. Nein! Was ist Also, jetzt kommt sie wieder in die es? Mitte. Ah, scheiße. Und jetzt ist Kopf. Yeah. Was ist Schon jetzt? fertig. Jetzt haben wir schon Nein. gewonnen. Ah, Super! scheiße. Was ist denn? Jo, Deutschland wird Weltmeister. Ja, gibt's nur wieder ein 1-0. Wie vor 1990 oder was? Hure Scheiße. Ja gut, können wir das gerade wiederholen? Kann man dann zum Wiederholungsknopf? Machen wir das. So, da. Gefällt. Ja, kannst du, glaub, noch Was ist einstellen jetzt? Ah, jetzt. Wiederholung, so, ja, okay. Ja, was hat jetzt das Team gewonnen, das nur zwei Mitspieler hat? Ist das richtig? Ja, Das ist ja voll scheiße. für zwei gute. Ja, ist gut. Jetzt gibt es eine Revanche. Jetzt kommt der Müller. Der Müller! Anlässlich des 4. Juli, jetzt wird es wahrscheinlich gleich abgeschaltet wieder, das Feuerwerkzeug. Hm? Ist nur begrenzt. Aber meinst du, der Monster Truck bleibt, oder? Ja, ich hoffe es. Ey. Ist wieder urstinkig. So, also komm, Sedi, tritt bei. Oh, geil. Okay. Also, zurück sind wir wieder. Der Sedi ist leider draußen. Aber jetzt gibt es eine kleine Revanche. Ja, ich würde sagen, bleiben wir gerade Teams. He? Das lassen wir nicht auf uns sitzen. Was sind wir jetzt? Sehen wir, wer wir da sind? Nicht, he? Ich sag mal. Was kannst du, Georgie, für mich? Kannst du für mich Range auf? Wie geht denn das? Ah, okay. Nein, ich bin zufrieden mit meinem tiefen Level, weißt, ich bin sehr bescheiden. Also jetzt. Auf geht's. Ich drücke schon wie ein Weichen. Erobere die. Wieso bin ich immer der langsamste? Verdammt. Ja. Oh. Wer Schon wieder der? Nein! Voll in den Konter reingelaufen. Kannst du ihm nicht beistellen? Der hure Flitzer, der. Hey, nein, ich komme nicht nach. Oh. Schon kannst du nicht alle gegen alle machen. So, fuck. Nein! Hure Wo Scheiße. seid ihr? Ich treffe ihn nicht Komm, mal. du Schweinefresse. Ah, wo? Ich sehe nicht mal mehr etwas. Ah. Mann! Hey, Georgie! No. Der Georgie kannst du nicht vermöbeln. Hure Scheiß. Hilf mir jemand! Nein, ich bin doch gestorben. Das gibt's doch nicht. Nein, ey. Oh, Digitron. Digitron, komm. Yeah, Digi, mach ein Digitron. Goal. Wo ist jetzt die hure Tasche? Du musst da ins Goal reinsäckeln. Oh, Ja. Oh, der noch mit dem Auto. Yeah! Schon fertig wieder, ne? Yeah, schön gewesen, schön gewesen. So, Das ist doch geil. Das mal 1-0 Deutschland, ja. Oh. Ja, genau. Ja, ich würde sagen, machen wir noch das Entscheidungsmatchli. Der gewinnt, ist Weltmeister. Wer hat das Goal gemacht? Digitron. Der scheiß Niger. Schön gewesen, Digitron. Scheiß Niger. Scheiß Niger. So, gefällt mir. So, jetzt kommt es darauf an, wie ich wette. So, jetzt schau, jetzt kommt der Sedi nochmal eine Chance über. Die Ja? Lamme. Scheiß Niger. Okay, der Georgic hat uns jetzt etwas gesagt. Zum Glück haben wir ihn nicht im Chat rein, weil das müssten wir jetzt eh rausschneiden. Aber wir können es ja gleich mal weitergeben, oder? Ja. Also, falls Deutschland Weltmeister wird, Dann will der Georgie, Georgie. liebe Und Georgie, dann- auf Deutschland und vermöbelt die hübscheste Frau von Deutschland. Was ist das? Conchita Wurst? Ich will. Ah nein, die ist Österreicherin. Ja. Also, schau, der Sedi tritt bei, dass man schafft es. Ich glaube an den Sedi. Der ist immer. Wieso kommt echt da immer tritt bei? Vielleicht ist er gar nicht am Beitritt, ne? Vielleicht ist es irgendein Hänger. Ja, Das geil. dritte bei. Ja. Okay, weg ist weg. Also, Tja, Pech gewesen. So, jetzt sind wir da. Und George, was bei dir ist er Niemand. beigetreten? Nein, aber da ist er nicht rum, hä? Aber ist nicht rum, okay. Also, jetzt ist die 91. Minute. 1-1, Deutschland, Argentinien. Und nochmal ein letzten Angriff. Scheißneiger, kommt von der Seite. Verdammt, ich wollte einmal den Hurensack. Hey, jedes Mal. Das Jetzt das mal George, das kann doch nicht sein. Ich kann dem nicht einmal in die Beine schleifen. Was ist genau? Zupf dich doch. Was habe ich dir gemacht? Und er dribbelt durch. Knock ist so vermögen. Ah, scheiße. Argentinien ist Weltmeister. Yeah! Argentina! Gratulation. Die Hand Gottes, der Böck Gottes. Ja, scheiße. Ja, wenn wir noch zum Abschluss ein kleines Rennen machen, Ja, dann kommen wir jetzt gerade wieder eine Auswahl über. Hä? Genau. Wie lange sind wir jetzt schon wieder im Die Spiel? Dino Ich schaue gar nicht auf. Nein, jetzt machen wir da irgendeins. Es ist hip und cool zu sein. Oh, hip und cool zu sein. Machen wir das. Bam. Sicher irgend so ein Velo-Scheiß oder so. An Velo. Velo. Ist das ein Velo-Scheiß? Ja, komm, wir machen alles. Ist egal. Uns ist nichts zu schade. Das Hipstel. George, ist das? Nein, ist glaube ich überstimmt worden. guck Du bist grad jetzt auch drin. Okay. Komm, aber jetzt der Sedi. Kommt der Sedi. Nein, lad den nicht ein, sonst blockiert es wieder. Ja. Du ihn jetzt nochmal einladen. Nein, mach so, mach. Was ist das langs? Ja, okay, drei. Aber lad den Sedi Drei nochmal ein. lange, oder? Ja, was ist für ein. Ja, Tönt geil. kompakt. Nehmen wir alle den Smart, ist gut. Ja, nehmen wir all das Smart, ja, genau, das ist geil. Ich hoffe, wir können den auswählen. Ist ja Hipster-Update drin. Genau. Nein. Nein, machen wir ohne GTA. Mit- Machen wir auch so, ja, genau. Genau. Okay. Und alles smart, ja. Ja, probier's mal. Vielleicht hat es nicht einfach angeschissen Capture, vielleicht wollte er ja nur rennen machen. Ah, kannst du nicht einladen? Ich kann auch nicht, okay. Kannst doch in diesem, wie heisst's? In diesem Spiel oder in diesem. Weißt du, was ich meine? Ja, genau, in dieser Lobby kannst du doch, oder? Aha, okay. Ja, also. Dann geht's los. Also, kann man das Smart überhaupt? Oh, das ist geil. Ja, du kannst gar nicht. Rhapsody. Wechseln. Nein, kannst du nur den Rhapsody? Ja, der ist ja geil, der ist ja geil. Also ich nehme Baby Blau. Fortfahren. Stinkefinger. Luftsynthesizer, So, yeah. welches Auto nehmen wir? Ja, bist ein Witzbold. Aha. Ja, super. Ja, kannst nur den. Ich habe noch ein Ersatzrädchen dabei, sind 5. So. Geiles Auto. Es ist tipp cool zu sein, ja, yeah, vor allem mit dem Auto. Voll geil. VW Golf. Oh, der ist geil. Sadie Der ist ist von Dings, der ist von Wayne's Da bin ich World. noch nie gefahren. Wayne's World, Party Time. Der ist voll geil. Das haben wir schon lange gewünscht im GTA. Wieso bin ich immer so hure futz langsam, ey? Oh. Oh, habt ihr geil Ganz gefunden? geil. Nein, verfistet. Was schupft mich da? Ich, Maradona. Christopher. Nee. Nein, ja, und ich bin letzter. Dass ihr Ich das seh gar jedes nicht. Rennen mit Fahren dir fragen. auch rein. Lachst, das ist ein Schrottauto da. Das ist ja unglaublich. So. Ah, Gottverdammt, ey, Scheiße. Oh, mein Headset muss einstecken. Ah, wieso? Hey, was ist da los? Oh, jetzt bin ich auch wieder bei den Leuten. Hey, ganz geil. Leck, da musst du huren. Ja. Hey, George, wo warst Thank du? you. Kopf, hau doch ab, du Hurenarschloch. Was ist denn das für ein Scheißwichser? Nein, ey, Ich die muss Huren ausrasten. Dreckspassanten regen mich so auf, manchmal. Ja, über den Haufen fahren. Das Ah, sorry, Xing. mein Ausbruch schnell. Ich bin schnell ein bisschen ausgerastet. So. Oh. So. Der Chris ist natürlich auf dem Ego. Ja. Oder wer ist noch ja, vorne? Du auch. Ja, der Schulti und der Digi, oder? Aber die Ja, haben der uns Digi, schon halb überrundet irgendwie. Ja, ich habe das Gefühl. Ich bin Hipsel. Ich höre euch noch abgehackt, wie mein Headset jetzt den Geist aufgibt. Schon. Ja, Ja, du bist eh schon das verdammt stimmt leise auch. die ganze Zeit. Dann muss ich das noch schnell ins Trockene bringen und dann kann ich wieder mit euch reden. Es trocknet, musst die Windeln wechseln. Schnellste Runde. Wer ist der eigentlich von mir? Ist das der Knaudi? Jo. Howdy, Knowdy. Die hole ich jetzt dann gleich von der Straße. Das hure Gitter da. Oh fuck, no! Ja, yeah, ciao, Knopf. Kno. Da. Ah. Was stehen die? Doppel da im George, jetzt Zeug kommt rum, hä? mich abschiessen. Hey, nein. Wer ist Nein, der? 5 Runden! No! Nein, Georgie, 5 Runden, verdammt. Gott verdammt. Das sprengt wieder alle Episodenzeit. Dafür kann ich da den Digi noch holen. Ist das überhaupt der Digi? Dick Diggi. Yeah. Riesen Massenkarambolage auf der Kreuzung. 4 von 5, das geht die ganze Nacht. Wo ist denn der Schulti? Hey Schulte, bist du Ja, sowas von das ist noch voraus? knapp. Hey, nein. Ich kann nur für drei Runden getankt, hey, das ist der Scheiß. Das geht mir dann am Most aus. Nein, der Digi, oh sorry Digi, ja, das ist wirklich nicht. Das ist nicht so gemeint. Hure Scheiße. Was bin ich eigentlich? Bin ich Erster? Nein, der Schulti. Was ist mit dem Schulti? Ja, sonst gönnt der Georgic immer rein. Und das Georgic muss man gönnt mal immer, ja. warten. Das ist immer das Gleiche. Runde 5 und 5. So, jetzt. Gut, ich habe das Gefühl, der Sedi hat wahrscheinlich gewonnen, wenn er da gewesen wäre, aber Ich denke auch. leider hat es nicht geklappt mit der Einladung. Vielleicht ist er in der nächsten Episode dabei. Wer ist da? Episs. Ist das der Georgie gewesen? Mit dem leuchtgrünen Was machst Oh du da? shit, jetzt hat die schier abgeschossen. Mit einem Hupen, hast du gesehen? Das wäre Oder jetzt, ey, das hätte ihm fast übelst Schleudertrauma gegeben für dich. So, jetzt kann ich mein scheiß Ding mal einstecken. Ja, wird das noch etwas? Mein Ding reinstecken. So, Wayne's World, Wayne's World. Georgie! Oh! Aber fast. Ah, das hure Nuttenauto. Nein, jetzt überholt er mich noch. Ey. So ein Esse. Der Knote. Himmeltraurig. Ja, das wär's wohl gsi. 5 Runden, ne? So etwas Abartiges haben wir noch nie gemacht. Vor allem mit so einem geilen Auto. Mit dem Smart wäre es wirklich noch geiler gewesen. Also, wir verabschieden uns. Gratuliere Chris Maradona und bis zum nächsten Mal. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao, ciao.